Jo, da bin ich wieder. Und da mal e bissel Gameplay mache. Einfach nur dumm rumhoppeln. Mit dem Duke. Schlafst du? Ja, wurscht. Ah, Moment. Ah, jetzt bin ich im Biergarten, das passt doch. Jo, weil ich sag Biergarten, ja, wir haben einen eigenen Discord vom Shoot for Loot Clan und Shoot by Loot Clan, deswegen zwei Clans, weil wir zu viel Leut waren sind. Und hat nimmer alles eingepasst mit einem. Und ja, da sind wir allesamt vertreten bei Shoot to Loot im Discord. Das ist der Community Discord. Ich beziehungsweise wir haben dann clanintern noch einen eigenen Discord, wegen organisatorischen Gründen. Wenn da einer dazu möchte, zum Clan, zum Discord, soll er mir schreiben. Über Shoot to Loot, seinen Discord. Da krieg ich das auch. Was ist das für Dick, Alter? Ja, seltenstes Teil. Wo ich stehen geblieben? Ja, über Shoot to Loot sein Discord sind alle Clanmitglieder vertreten. Der kann zu mir dann hoppeln auf meinen Discord, wenn er will. Das ist ein Privat-Discord, geht nur per Einladung. Und sind lauter coole Leute. Ist wieder ein bissel familiärer als wie so ein Riesen-Discord, wo 1000 Leute jetzt schon dabei sind. Und ich mach die Videos just for fun. Ich mag nix verdienen damit, ich verdien auch nix damit, dafür bin ich zu schlecht. Aber die Builds sind deswegen nicht schlecht. Nur weil ich schmatzen nicht kann. Oh, das Reden. Schmatzen tut man am Tisch. Wo ist denn der Duke überhaupt? Mann, nochmal. Und der scheiß Bomber. Ach, scheiße Position. Wo ist der? Ach, da hinten. Dann näher ran. Irgendwie. Sakra, Mund. Nee, nee. Oder so was eventuell gesprengt hat, Trottel. Wo is denn der wieder? Oh. Kemmen die aa noch? Ich bin begeistert, dass es en wennig gut geht. Scheiß Bombendinger. Irgendwo kemmen se noch. Wo is denn der Sack mit seine Scheißdinger? Die pumpen mir dort so ohne Ende. Wo is denn der Sniper? Da hinten. Jetzt hat er ihn endlich erwischt. Scheiße. Un wo is mei Mensch? Mei Dingens. Wo is denn der? Net da. Da steht er. Jetzt is er eingeschlafen. Das macht's jetzt für mich net grad leichter. Is jetzt net so mei Lauf irgendwie. Ich glaab, ich brauch da noch zwoats oder dritts Blaues. Ich brauch noch a Blauer. Oder an Wiederbeleber. Der hilft aa net so oft. Oder mit der Ablenkungsdingsbums. Jetzt muss ich tatsächlich aushören, weil einfach ka Land net kriegen. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Wo is denn der schon wieder? Man sollt ja da angeblich Exo-Komponenten aa kriegen, aber is mir net aufgefallen. Agent fordert Verstärkung an. Ja, Mensch, ich muss ja die Truh sons machen, oder? Verbündeter Kontrollpunkt in der Nähe erkannt. Feinde erkannt. Und jetzt selber noch net. Nein. Was muss ich da machen? Brand. Brand. Perfekt, Brand. Was löst das aus? Statuseffekt Brand. Puh, jetzt überfragt. Ja, wurscht. Es buggt.